Kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland. Heute geht es um die Weisheit, die uns lehrt, zu allen Lebewesen lieb zu sein, ganz gleich, wie klein sie auch sind. Also, dann kannst du dir jetzt so bequem machen, wie es nur geht. Und dann kannst du deine Augen zutun. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da in deiner Nähe eine Türe siehst. Eine Türe mit einer Türfalle. Drück jetzt die Türfalle ab und gang durch die Türe durch. Und schon bist du da, im schönsten Land, das es gibt. Im Schlummerland. Im Schlummerland stehen überall grosse Bäume mit Baumrinden, so dick und knurzlig, dass sie aussehen wie die faltige Haut von einer ganz, ganz alten Frau. Die Rinde schimmert in einem dunklen Braun den Stamm drauf und oben in der grossen, breiten Baumkrone hängt das Sonnenlicht. Es fängt sich dort in kleinen Wassertröpfchen, wo dort hängen, seit es das letzte Mal geregnet hat. Erst gerade vorher hat es im Schlummerland kleine, herzige Tröpfchen geregnet. So, wie wenn du die Finger nass machst und dann schüttelst. Etwa so hat es geregnet. Man ist nicht richtig nass geworden. Es war mehr eine kühle Erfrischung in dem Land, wo es so oft warm und trocken ist. Auch der Flick hat den Regen auf seiner Haut gespürt. Immer noch hat er kleine, glitzerige Tröpfchen in seinen farbigen Haaren. Wer der Flick ist? Der Flick ist ein Muns und die Muns sind Wesen, die neben vielen anderen Geschöpfen hier im Schlummerland wohnen. Sie sind klein wie Zwergli und an ihrem ganzen Körper haben sie farbige Haare. Am Flick seine schimmern heute in ganz verschiedenen Blau. An seinen Füßen sind die Haare dunkelblau wie das Meer, ganz weit aussen. An seinen Beinen hellblau wie der Himmel, wenn die Sonne scheint. Und an seinem runden Bäuchli und seinem Kopf werden die Haare immer heller, fast weiss, so wie die Wolken an einem schönen Tag. Flick seine Haare wechseln die Farbe, wenn er will. Oder sie passen sich dem Wetter oder der Tageszeit an. Der Flick geniesst die Regentröpfchen auf seinen Füßen, auf seinen Beinen und auf den weißen Haaren von seinem Kopf. Er schüttelt sich und die Tröpfchen fliegen aus seinen Haaren wie kleine, silbrige Kügel. Kaum sind die Tröpfchen weg, streckt sich der Flick im Sonnenlicht. Weil obwohl da im Schlummerland Bäume nahe beieinander stehen und es überall Pflanzen hat, schimmern doch immer wieder helle Strahlen durch die Blätter. Es wird langsam Abend im Schlummerland und das Licht ist nicht mehr so gel wie am Morgen, eher orange, so wie die Gluse von einem grossen, warmen Feuer. Der Flick ist schon fast parat zum Pfusen, aber doch gelustet es ihn noch, um ein kleines Abendspaziergängli zu machen. Das ist nämlich das, was er am liebsten macht. Spazieren durchs Schlummerland. Er kennt da jedes Blatt und jede Wurzel und trotzdem sieht er jedes Mal etwas Neues. Jedes Mal lernt er ein neues Pflänzchen oder Tier kennen und manchmal begegnet er auch einem Mundsfreund oder einem von seinen Verwandten. Alle Munds sind nämlich miteinander verwandt, haben sich gern und verbringen gern Zeit miteinander.
Der Flick spaziert los, über grosse Wurzeln, die sich wie starke, beschützende Arme über die Erde legen. Der Boden ist noch etwas feucht vom Regen. Das Moos ganz weich und voller Wasser. Und wenn der Flick drauf steht, gibt es ein kleines Geräusch. Ein bisschen wie wenn der Boden ganz genüsslich schmatzen würde. Schritt für Schritt läuft der Flick durchs Schlummerland. Geht einmal links und einmal rechts. Obwohl die Munds so etwas wie links und rechts gar nicht kennen. Für sie gibt es einfach geradeaus. Die Richtung, wo ihre Nase durchzeigt. Gerade in selber Richtung liegt ein kleines Bächli. Es plätschert vor sich an und niemand kann ihm sagen, es solle schneller oder langsamer sein. Es fließt einfach gerade so schnell, wie es fließt. Das Bächli bahnt sich seinen Weg durchs grüne Moos. Im Wasser liegen farbige Steine, grüne, graue, gelbe, rosarote, kleine und grosse. Und über alle streicht das gleiche, frische Wasser. Das Wasser kommt aus einer Quelle, tief im Boden. Aber das Wasser kommt auch vom Himmel oben ab, vom Regen, wo vorher das Schlummerland mit neuem Leben versorgt hat. Der Flick hört dem Plätschern zu, dem schönen Lied, das das Wasser singt. Neben dem Plätschern vom Wasser hört er aber noch etwas anderes. Er spitzt seine Ohren. Er kennt das Geräusch. Es ist die Melodie, wo Wassergeistli mit ihren Schmuckstücken, ihren Ohrenringli und Ketteli aus funkelnden Wassertröpfchen-Perlen spielen. Zuerst hört er einfach zu und lässt sich verzaubern von diesen Tönen, die so glasklar sind, dass es im Flick ganz weit wird ums Herz. Vor ihm, auf einem Stein im Wasser, sitzt das Wassergeistli, klein und fein wie ein Mückli mit durchsichtigen Flügeln und ganz vielen Kettchen, die klimpern, Ketten wie aus hart gewordenen Wasserkügeln. Mit diesen Kettchen macht es Musik, das Geistli, wenn es will, den ganzen Tag und die ganze Nacht lang. Der Flick beobachtet das Wassergeistli mit grossen Augen, wie es seinen Schmuck büschelt und dort sitzt, auf seinem kleinen Stein im Wasser. Man sieht die kleinen Wassergeister nicht immer, auch im Schlummerland nicht, nur wenn man ganz, ganz genau anschaut und wenn man still ist und alleine. Das Wassergeistli winkt dem Flick. Es lacht. Der Flick winkt und lacht zurück. Da fliegt das Wassergeistli auf, mit Flügeln so durchsichtig, dass man es fast nicht sieht. Flügel wie von einer Libelle. Langsam surrt es auf den Flick zu, fast ohne Geräusch, nur das leislige Flirren von seinen Kettchen ist zu hören. Der Flick streckt die Hand aus und dort, ganz vorne auf seinem Zeigefinger, landet das Wassergeistli. Der Flick spürt, dass sein Finger kühl wird, wie wenn er ihn unter einen ganz dünnen Wasserstrahl heben würde. Jetzt sieht der Flick auch, dass die Haut vom Geistli wie ein milchiges Glas ist und das kristallige, hellblaue Augen hat. Sie schauen sich an und stehen am Fluss. Der Flick mit seinen verschiedenen blauen Haaren am Körper, der Zeigefinger ausgestreckt und das Wassergeistli mit seinen vielen Kettchen steht auf seinem Finger. Das Wassergeistli und der Flick reden nichts, weil beide wissen, dass sie die Sprache vom anderen nicht kennen und gleich verstehen sich die beiden. Sie schauen sich in die Augen und der Flick weiss, dass er da am Wasser im Reich der Wassergeistli einen Ort gefunden hat, wo er ausruhen kann, wo er einschlafen kann.
Und das Wassergeistli freut sich, mal wieder einen Munz zu treffen. Es hat's gern, die lustigen Bewohner vom Schlummerland. Das Gefühl, das das Geistli dem Flick gibt, das Gefühl, dass er genau da, jetzt richtig ist, das ist ein gutes Gefühl, denkt der Flick. Und das Geistli schaut den Flick an und redet mit ihm, nur über Gedanken, ohne dass Töne zum Maul auskommen. Es sagt, das Gefühl, das du hast, Flick, das entsteht, wenn jemand lieb zu dir ist. Wenn jemand dir nur Gutes will. So wie ich dir. Und das Gefühl, Flick, das kannst du weitergeben, wenn du lieb bist zu allen Tieren, gross und klein, zu allen Pflanzen und den anderen Munds, dann kann das Gefühl wandern. Es wandert in das Herz der Tiere, die du streichelst, oder in die Blätter der Pflanzen, wo du Säuferli berührst. Es fließt durch dich durch, wenn du einen anderen Mund umarmst und fest an dich drückst. Es macht eine Verbindung zwischen dir und allem um dich herum. Und wenn diese Verbindung da ist, dann ist das Gefühl überall. In dir inne und um dich herum. Der Flick macht die Augen zu und seufzt tief und zufrieden. Und langsam wird das Licht vom Tag weicher und feiner. Die Sonne scheint nicht mehr hell, sondern wie durch einen Schleier durch. Das Wassergeistli streckt seinen kleinen, fast durchsichtigen Finger aus, fliegt auf und stüpft den Flick auf die Nase. Der Flick lächelt, es kützelt ein bisschen. Der Flick sitzt ab ins Gras neben dem Fluss und das Wassergeistli bleibt bei ihm, ganz nahe. Das Plätschern vom Wasser, der Wind, der im Flick durch die Haare streicht. All das macht den Flick müde. Er liegt ab und es ist, wie wenn der Fluss um ihn herum fliessen, weich, kühl und angenehm. So schön ist es zu liegen, wohlig und sicher, ganz allein und eben doch nicht. Um ihn herum das Wasser, die saftigen Pflanzen und die warme, weiche Erde. Der Flick macht die Augen zu und gleich darauf hört er, wie das Wassergeistli nicht mehr allein ist, gar nie allein war. Es tanzt auf seinem Stein und zusammen mit ganz vielen anderen Geistli und Wassertröpfchen gibt es im Flick ein Konzert. Hell und klar, aber es so leislich, dass es für den Flick tönt wie ein Windspiel im Wasser. Der Flick schläft ein
zu dieser wunderbaren Musik. Er schnauft ein und aus. Ein und aus. Und er träumt. Er träumt, dass er selber ein bisschen zu Wasser wird. Niemand kann das Wasser aufhalten, wenn es fließt. Es fließt so, wie es will. Genau so, wie der Flick schläft, wenn er will und so viel er will, umgeben von all diesen wunderbaren Wesen im Schlummerland. Wesen, die einander beschützen und sich teilhaben lassen an ihren Melodien und Zaubersprüchen. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Flick schläft tief und fest. Unter ihm und über ihm ist alles weich und still. Nur ein ganzes feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Ein und aus.